Ein weiteres Jahr Ein weiteres Jahr, in das ich eintrete. Die Geschichte ist unbekannt. Oh, wie würden meine Füße zittern, allein seine Wege beschreiten. Aber ich habe ein Flüstern gehört. Ich weiß, dass ich gesegnet sein werde. Meine Gegenwart wird mit mir gehen. Und ich werde mir Ruhe geben. Was wird mir das neue Jahr bringen? Ich darf es nicht wissen, soll es nicht wissen. Wird es Liebe und Verzückung sein? Oder Einsamkeit und Leid? Stille, Stille. Ich höre ein Flüstern. Ich werde sicherlich gesegnet sein. Meine Gegenwart wird mit mir gehen. Und ich werde mir Ruhe geben. Er ist Liebe und Leid. Ich werde' mir sehen. Ich werde mir Ruhe geben. Ich werde mir Ruhe geben.